In den italienischen Marken finden wir viele Weine mit einem tollen Preis-Leistungs-Verhältnis. Velenosi wurde 1984 gegründet und überzeugt mich gerade im Preiseinstiegsbereich auf der ganzen Linie. Der Rosso Piceno ist so ein fast schon unverschämt günstiger Wein aus Montepulciano San Giovese. Er ist vollmundig, hat viel Frucht, eine zarte Würze und einen tollen Trinkfluss. Ein absolut unkomplizierter Wein, der Spaß macht.